Jetzt hast du voll das Mehl verloren. Geh mal ein bisschen weiter rüber zu Christina. 1, 2, 3. Nochmal. Nicht gar nicht so stark, sondern gleich. 3. Verarscht. Entschuldigung. Reinbleiben. Da ist nichts mehr dran. Okay. So, wollen wir das Feuer langsam machen? 1, 2, 3. Boah. Alter, mein Alter. Fingernägel. Boah. Eins, zwei, drei. Holz drauf, bevor wir das ganze Mehl aufbrauchen. Du meinst genug Holz? Nee, ich meine, Ich weiß schon, was du meinst. Ich meine, genug Attraktion, ja. Blasebalken. Ja. Wir tun Mehl laufen davor und dann. Ja! Wisst ihr, wo wir das machen? Wir haben doch dieses Muss man hier vorne machen. Hey, das Mehl ist. Feld aufblasen.